Jetzt han mer die Radarstation belagert. Seht das, das war das Geheimziel. Meine Männer sind erstklassig ausgebildet. Ich muss weiter. Verstanden. Etwas Dynamit. Ich bin bereit. Damit. Vorwärts! Wer braucht meine Hilfe? Und dann kann mer jetzt wieder obi marschieren. Schön gemütlich. Bin auf dem Weg. Und dann werd ich mich da vire auf den Weg mache, oder? Tät ich sagen. Das ist mein nächstes Ziel. Und dann werd ich wahrscheinlich links herum marschieren, oder? Geht schon. Ja, sieh doch. Zu Befehl. Haben sie die verlaufen? Bewegung! Hey, Deppen, hab ich da. Vorwärts geht's! Da komme ich auf keinen Fall hin. Was sagt er? Wer braucht meine Hilfe? Ich helfe dir. Der nicht ganz sauber? Und los. Ja, so, mein Herr der Hans. Und weiter geht's. Den man ja ein bisschen verpeilt, ha? Ja, Ladies, müsst ein bisschen warten. Der Hansi hat ein bisschen verlaufen. Bitte? Vorwärts, Kameraden! Ja, da kommt er, im Dauerlauf. Hansi, hopp da, gell? Und los. Und der Herr Scharfschütze, der schleicht einmal um mich. Ja, pass auf, die Stellung ist da. Dort werden sie mich nicht entdecken. Marschier mal. Marschier bis du her. Dort werden sie mich nicht entdecken. Es wird schon keiner auftauchen. Und wenn, dann renn ich weg. Wer braucht meine Hilfe? Also los. Von dort aus habe ich alles im Blick. Pass auf, ein Stück weiter, dann sieht er sie. Von dort aus habe ich alles im Blick. Ich muss noch etwas näher ran. Ja, Mann, renn mal. Mann, ein bisschen fällig. Ich suche mir ein neues Versteck. Macht sie fertig! Wir stehen unter Feuer! Ui, du ja. Die fällt bestimmt nicht auf. Ich suche mir ein neues Versteck. Ich suche mir ein neues Versteck. Deckung! Wo sind die Verwundeten? Deppen, Anmarsch! Feuer frei! Sie haben mich getroffen! Oh Gott, ich wurde getroffen! Ziel im Visier! Ja, haben wir Verluste? Nicht, oder? Dafür ist in Blut getränkt. Ich muss noch etwas näher ran. Los geht's. Ich suche mir ein neues Versteck. Also, ist schon fertig. Ich suche mir ein neues Versteck. Jetzt könnt i allerdings da noch mal schauen, ha? Zur Rotliffe. Von dort aus habe ich alles im Blick. Ich suche mir ein neues Versteck. Ja, das. Überraschung! Ja gut, die bittere Pille hat er schon schlucken müssen. Dort werden sie mich nicht entdecken. Dort werden sie mich nicht entdecken. Ich warte auf Anweisungen. Was ist passiert? Bitte? Was ist passiert? Ja, Mann, wie schaut denn aus? Was ist passiert? Kein Dynamit mehr, denn ich grad dicht. Was denn? Pass auf, Bodenziel angreifen. Alles okay. Dann so. Die freuen sich auch, wenn wir so zerstören können. Zu Befehl. Sniper ist bereit. Ich suche mir ein neues Versteck. Bewegung! Okay, Burm, die dritte Geschütz pulverisiert. Das heißt, die Hälfte haben wir. Von dort aus habe ich alles im Blick. Ich suche mir ein neues Versteck. Und weiter geht's. Los jetzt! Ich seh dich. Du siehst mich nicht. Geschütz Nummer 4. Da vorn versteckt. Von dort aus habe ich alles im Blick. So, sie gehen nach oben marschiert. Könnte man aber. Wer ist verletzt? Zu viere verlegen. Ich muss weiter. Von dort aus habe ich alles im Blick. Damit die gleich griffbereit sind. Ich suche mir ein neues Versteck. Von dort aus habe ich alles im Blick. Wo ist der? Ich suche mir ein neues Versteck. Ich muss noch etwas näher ran. Ich suche mir ein neues Versteck. Ja. Jetzt könnt i doch einfach draufhalten, oder? Was sagst du denn dann? Komm, da bist du mi. Ja? Was ist passiert? Bin auf dem Weg. Ich darf nicht stehen bleiben. Es kann bereits weg sein, hä? Warte mal. Ich warte auf Anweisungen. Ich muss noch etwas näher ran. Ja, Mann, schau mal noch. Von dort aus habe ich alles im Blick. Ich muss noch etwas näher ran. Wo ist sie? Schon, gell? Dort werden sie mich nicht entdecken. Okay, Leute, dann haben wir grad da oben eins. Und da unten. Die genau an der Küste. Was ist passiert? Ich muss weiter. Ja, pass auf, Sniper. Du sniperst mir mit dem Umweg. Von dort aus habe ich alles im Blick. Du wirst dich wundern. Du wirst dich wundern. Oh, warte mal. Ich suche mir ein neues Versteck. Ich glaub, die fressen die mit Haut und Haar. Dort werden sie mich nicht entdecken. Dort werden sie mich nicht entdecken. Könnte man allerdings, warte mal. Die lucke mer außer, ha? Wenn schon da sind. Weiters, gehn mer schon. Ich suche mir ein neues Versteck. Bin auf dem Weg. Bumm, angetreten zum Sterben. Angriff! Wer braucht meine Hilfe? Unter Beschuss! Unter Beschuss! Die haben uns im Visier! Wer braucht meine Hilfe? Was denn? Bewegung! Ja, Leit, fort sind's, gell? Dort werden sie mich nicht entdecken. Dort werden sie mich nicht entdecken. Ja, so mehr. Dort werden sie mich nicht entdecken. Jetzt kennt ihr aber, wart einmal. Oh. Ja gut, überzeugt, da geh ich lieber nicht rein. Ich muss noch etwas näher ran. Was ist passiert? Ich muss weiter. Wir haben nämlich keine Panzerabwehreinheiten, gell? Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Ich muss noch etwas näher ran. Du stehst auf meiner Liste. Auf der Abschussliste. Und verschwinde, Bus. Von dort aus habe ich alles im Blick. Pass auf, den Sniper schick mer da her. Von dort aus habe ich alles im Blick. Schick mer zurück. Dort werden sie mich nicht entdecken. Ich muss noch etwas näher ran. Scheiße. Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Es war ehrlich gesagt nicht so elegant. Mein Arztkoffer steht schon bereit. Und weiter geht's. Damit hab ich ehrlich gesagt nicht gerechnet, dass da so wer hinten ist. Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Wo sind die Verwundeten? Pass auf, schick's mir da her. Und weiter geht's. Sniper ist bereit. Das war der Verschwindebus. Von dort aus habe ich alles im Blick. Nicht lock ich's mir an. Ich suche mir ein neues Versteck. Ich suche mir ein neues Versteck. Von dort aus habe ich alles im Blick. Ziel im Visier. Mein Arztkoffer steht schon bereit. Unter Beschuss! Ladies, euch draufhalten. Wir werden angegriffen. Bin auf dem Weg. Angreifen! Wir haben viel Blut verloren. Sniper ist bereit. Bitte? Also, los geht's! Ja, ein bissel knapp, gell, aber es hat hingehaut. Ich muss noch etwas näher ran. Wer braucht meine Hilfe? Ich schätze mal, Verlust haben wir gar nicht gemacht, hä? Wobei, einen. Scheiß drauf. Verluste gehören dazu, gell? Dort werden sie mich nicht entdecken. Dort werden sie mich nicht entdecken. Das Abwehrgeschütz, wo ist das? Da, oder? Da, die Song. Pass auf. Wo sind die Verwundeten? Sauhaufen, antreten. Ich muss dahin. Ich suche mir ein neues Versteck. Du stehst auf meiner Liste. Du stehst auf meiner Liste. Ich muss noch etwas näher ran. Pass auf. Ich muss noch etwas näher ran. Der ist leer. Ich muss noch etwas näher ran. Wirklich. Und du dachtest, du wärst sicher. Das. Außer mit den Deppen. Wer braucht meine Hilfe? Bin auf dem Weg. Verstanden. Pass auf, meine Mörser. Antreten zum Bombardieren. Oh, dem han ich jetzt von die Socken gehaut. Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Vorwärts geht's! Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Ja, pass auf, das fünfte Geschütz planiert. Eins hammer noch. Ich muss noch etwas näher ran. Von dort aus habe ich alles im Blick. Ich muss noch etwas näher ran. Ja, ehrlich gesagt, ein bissel deppert platziert, gell? Ich suche mir ein neues Versteck. Ich muss noch etwas näher ran. Wer braucht meine Hilfe? Los geht's. Sniper ist bereit. Aha. Überraschung! Überraschung! Ich suche mir ein neues Versteck. Bevor ich mit der Schießen. Wer braucht meine Hilfe? Ziel im Visier. Wir stehen unter Feuer. Sniper ist bereit. Sniper ist bereit. Ja, wo schießt denn er hin? Kenn ich grad nicht. Is er Mathilda? Wobei, so lang noch nicht kommt, gell? Ich mein, was weg ist, ist weg. Ja, gut. Ich würd sagen, ein Problem weniger. Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Ich muss noch etwas näher ran. Aber eigentlich wollt ich das Geschütz zerstören, gell? Du wirst dich wundern. Ja, bitte? Wie lautet der Befehl? Jawohl. Bombardieren und planieren. Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Vorwärts geht's! Was sagt er? Unterstützen Sie Oberst Remke bei der Einnahme des Flugplatzes. Der Herr Doktor Remke, wo kommt denn der her? Da kommt er. Wer ist verletzt? Remke, das hätt ich allein auch geschafft. Los geht's. Mit meiner Truppen von Rambos. Bin auf dem Weg. Ich sehe. Die nehmen allerdings den Haupteingang, gell? Keine Chance. Ich muss noch etwas näher ran. Oberleutnant Gröbel! Oberleutnant Gröbel! Ich muss noch etwas näher ran. Oberst Remke! Angriff auf den Flugplatz! Hören Sie mich, Oberleutnant? Gröbel, antworten Sie! Antworten Sie! Ja, Remke, ich hör dich nicht. Komm her. Bomber! So, das Motor ist ja nur schön. Der geizige Hund. Der wollt mir einfach nix übrig lassen, gell? Was ist passiert? Ja, Buam, schaut mal noch. So viel kann doch nimmer drin sei. Unter Beschuss! Wir haben viel Blut verloren. Macht sie fertig! Angriff! Bitte? Was is do drüben, ha? Los! Antreten! Oh, oh. Wer ist verletzt? Die Mann, die gheern net zu mir. Wer braucht meine Hilfe? Wer braucht meine Hilfe? Wer braucht meine Hilfe? Ich muss dahin. Attacke! Wir werden angegriffen. Wie soll das gehen? Unter Beschuss! Mein Arztkoffer steht schon bereit. Oh, war der von mir? Eindeutig daneben geschossen. Also los. Auf sie! Wie weit ist es noch? Remke, ich marschier jetzt rein. Wie weit ist es noch? Die haben uns im Visier. Wer beschützt noch? Wir werden angegriffen. Also los. Auf sie! Wir stehen unter Feuer. Macht sie fertig! Los, weiter. Angreifen! Ja, Mann, haben wir nichts zum Bombardieren? Hier hat noch einiges übrig, schön. Unter Beschuss! Angriff! Ich muss dahin. Der Remke, wo ist denn der? Die haben uns im Visier! Ziel im Visier! Angriff! Achso, das war schon schön. 23. Juni 1941. Warum man mich als Kommandant einer Fallschirmjägereinheit auf die Insel Kreta geschickt hat, kann ich bis heute nicht nachvollziehen. Unsere Angriffe waren erfolgreich. Trotz schwerer Verluste haben wir gesiegt. Nach diesem Einsatz wurde ich zum Major befördert. Gefreut habe ich mich allerdings lediglich über das Treffen mit meinem jüngeren Bruder. Wer hätte schon gedacht, dass wir uns ausgerechnet auf Kreta begegnen würden? Zum Abschied schenkte er mir ein Foto seines kleinen Töchterchens Helga. Der kleine Spatz hat die Augen ihres Vaters geerbt. Unsere Mutter meint, sie sei außerdem das Ebenbild ihrer Urgroßmutter Gerda. Arme Urgroßoma. Ich kann mich kaum noch an sie erinnern. Ich hatte sie lieb. Am meisten aber liebte ich ihre Stimme. Wenn sie sich abends auf den Rand meines Bettes setzte und mit ihrer sanften Stimme Geschichten erzählte, wusste ich, ich bin zu Hause. Und ich fühlte mich geborgen. Nun, die Stimme von Feldwebel Staub ist bei weitem nicht so sanft. Ich höre ihn schon wieder irgendwo in der Nähe lachen. Trotzdem freue ich mich irgendwie über sein Gebrüll. Auch dies gibt mir das Gefühl, zu Hause bei meinen Männern zu sein. Heute Abend erhielt ich einen überraschenden Einsatzbefehl. Ich muss mit meiner Einheit zur sowjetischen Grenze vorrücken.